Ossip Mandelstamm, Tristia, in der Übersetzung von Paul Celan. Tristia, ich lernte Abschied, eine Wissenschaft. Ich lernte sie nachts von Schmerz und schlichtem Haar, Gebrüll von Ochsen, Warten, lange Haft, Die Stadtvigilie, die die letzte war. Und ich, ich halte es wie in der Nacht der Hähne, Da ich den Gram geschultert wandert, lang, Ein Augensferne sah durch seine Träne Und Weiberweinen war im Musensang. Wer hört dies Wort eher auseinandergehen, Weiß, was die Trennung und das Scheiden bringt, Was es verheißt, wenn Flammen auf dir stehen, Akropolis und Hahnenschrei erklingt. Was, wenn ein neues Leben irgendeines tagt, In des die Ochsen brüllen, träg im Stall, Was jenes Flügelschlagen dort besagt, Des Hahns, der Neues kündet auf dem Wall. Ich lieb, was stets sich fortspinnt, Fäden, das Schiffchen fliegt, die Spindel summt. O sie, ein Pflaum, ein Wirklicher von Schwänen, Die unbeschute Delia, sie kommt. O unsres Lebensgrund, der karg und schmale, Die Bettelworte, die die Freude spricht. Ach, nur gewesen es kommt zum andern Male, Der Nu, da du's erkennst, dein Glück. So sei denn dies, die Schale, Tönern, Reihen Und das Gebild aus Wachs durchsichtig drauf, Wie Fell vom Fee gedehnt. Daneben ein über das Wachs geneigtes Mädchenaug. Nicht an uns ist's, den Erebos zu fragen, Dem Mann, das Kupfer wachs den Frauen. Uns fällt der Würfel, da wir Schlachten schlagen, Sie sterben, da sie in die Zukunft schauen. Von Sergei Jesenin Ihr Äcker nicht zu zählen Ihr Äcker nicht zu zählen Du Schwermut unbegrenzt Du gestern auf der Seele Du Herz Drinnen Russland glänzt Der Huf spricht zu den Meilen Die Ferne sinkt vorbei Es regnet Sonne Eine Handvoll wird mir zuteil O Regen, Flut verheerter, O stiller Wiesengrund Ich ging hier in die Leere Bei Stern und Dämmerung Ich las im Buch der Winde Ich las die Heilgeschrift Jesajas Unsere Rinder, die Goldenen Auf der Trift Zwei Gedichte von Emily Dickinson Zunächst Englisch und dann Deutsch Because I could not stop for death He kindly stopped for me The carriage held but just ourselves And immortality We slowly drove He knew no haste And I had put away my labour And my leisure too For his civility We passed the school Where children played At wrestling in a ring We passed the fields Of gazing grain We passed the setting sun We paused before a house That seemed a swelling On the ground The roof was casually visible The cornice but a mound Since then to centuries But each feels shorter than the day I first surmised the horses' heads Were toward eternity Der Tod, da ich nicht halten konnte Hielt an, war gern bereit Im Fuhrwerk saß nun er und ich Und die Unsterblichkeit Ihm ging's auch langsam schnell genug Und ich hat fortgetan Das Frohnen und das Müßiggehen So freundlich war der Mann Ein Schulhof kam mit kleinem Volk Das miteinander rang Es hat das Korn uns nachgeäugt Wir sahen, die Sonne sank Dann hielten wir, da stand ein Haus Emporgewelltes Land Das Dach, kaum dass es sichtbar war Das Sims, ein Hügelrand Jahrhunderte seither Doch keins war länger als der Nu Da ich mir sagt Wir halten ja auf Ewigkeiten zu I never saw a moor I never saw a moor I never saw the sea Yet no high I never saw a moor I never saw a moor I never saw a moor I never saw the sea Yet no high how the heather looks And what a wave must be I never saw a moor I never saw a moor I never saw a moor Sprach auch noch nie mit Gott Bin niemals dort gewesen Und kenn den Ort Als hätte ich die Karte schon gelesen So big Ich beg Kim Big Little Big Big Vielen Dank.